Sie sehen Sie, Shepard. Ja, ich weiß, ich hab schon gesehen, Mädchen. Mädchensens. Ja, ja. Wo ist der Zweite? Da ist ein Zweiter unterwegs, aber wo? Das kommt mir gerade recht. Mama. Sauberer Treffer. Verliere Blut. Raus aus dem Detonationsbereich! Ja, jetzt ist besser, jetzt haben wir's besser gelöst, siehst. Danke. Wir wurden entdeckt. Einer ist erledigt. Aha. Direktes Organtrauma. Mei. Wie's ja sein soll, oder? Er ist tot. Ohne Probleme. Kurzen Augenblick bitte. Danke. Was haben wir da überall? Kundenvertreter kommt. Ein Vertreter des künftigen Kunden ist heute angekommen. Siehst du, ich hab das ja gesagt, es geht um Staubsauger. Er hat um Diskretion gebeten, was mich stutzig gemacht hat. Auf Commander Santiagos Vorschlag hin werde ich versuchen, den Vertreter dazu zu überreden, mir Art und Aufenthaltsort der Fracht mitzuteilen. Proteaner, ah. Na, das ging ja schnell. Der Vertreter des Kunden hat mir alles gesagt, ohne dass ich großen Druck ausüben musste. Commander Santiagos Vermutung war richtig. Der Kunde will uns dafür anheuern, ein proteanisches Artefakt von der Ausgrabungsstätte abzutransportieren. Noch etwas mehr Druck und er wird uns bestimmt die Position der Ausgrabungsstätte verraten. Diesmal musste ich intensiver nachbohren, aber letztlich hat der Vertreter doch die Position der Ausgrabungsstätte preisgegeben. Ich schicke jetzt Schiffe und Männer dorthin. Santiago wird zufrieden sein. Das proteanische Artefakt ist viel mehr wert, als wir für seinen Transport bekommen würden. Na bitte. Haben wir's beinand. Jungs und Mädels und, ja, eh schon wissen, weiter geht's. Oh, mein Lieblingsspiel. Das war's. Oh. Puh. Massenportal, Raketen. Alter, was macht ihr denn da nicht Neues auf, bitte? Ja, ich bin auch skeptisch, ja. Warte, wir tanken da gleich auf. Anomalie geortet. Franklin ist ein großer Mond mit einer Exosphäre aus Kohlendioxid, aber auf seiner unwirtlichen Oberfläche weist nichts auf Wasser oder irgendwelche Lebensformen hin. Um Watson vor den Piraten aus den Terminus-Systemen zu verteidigen, verfügt Franklin über zwei Allianz-Raumhäfen und Marinebasen, wobei jede davon sechs Jägerschwadronen sowie eine geheime Anzahl von interplanetarischen Raketen in den Einsatz schicken kann. Durch Masseneffektfelder wird die Schwerkraft in beiden Anlagen auf einem Niveau gehalten, das problemlos auch längere Aufenthalte ermöglicht. Start geortet. Na bitte. Sonde unterwegs. Ich wiederhole, Javelin Mark II Raketenstart geortet. Sofort Notfallbunker aufsuchen. Starte Sonde. Die Scanner haben etwas gefunden. Scans orten Allianz-Kolonie, verteidigt von einer Javelin-II-Raketenbasis. Einem Notsignal zufolge wurde die Basis von Batarianern übernommen, die nun zwei Raketen Richtung Allianz-Kolonie abgefeuert haben. Die völlige Zerstörung der Kolonie droht. Wahrscheinlichkeit für Überlebende bei Raketeneinschlag: 0. Finden Sie die Steuerkonsole in der Javelin-II-Raketenbasis. Zeit bis zum Einschlag berechnet. Gruppe hat nach der Landung des Shuttles 5 Minuten Zeit, um die Raketen zu deaktivieren. Oh Gott. Warnung. Hier hat ein Kampf stattgefunden. Jetzt muss erst nachladen, ich bin kein Arisch da. Au! Zeit zu sterben. Sterben. Angriff aus dem Hinterhalt. Hinter? Das war vor uns, also Vorderhalt. Direkt in den Schädel. Richtig. Schwächling. Boah. Brauch dringendst Munition. Wo müssen wir jetzt hin? Okay, da obi. Zuerst müssen wir aber da einer. Beziehungsweise. Oh oh. Haha! Jetzt hab ich dann bald ein Problem. Verdammt! Kopf auf das Ziel. Lad di auf, du depperts Schild. Egal. Brauch die Kleine. Ja. Nur dauert mir die Balleria da schon ein bissel zu lang. Ja, scheißen, das war nix. Spür den Blutrausch. Wir müssen schauen, dass wir zu einer Dings kommen. Dass wir irgendwo zu einem Markt kommen und vielleicht kriegen wir Medigel. Geh, scheppert's. Ja. Dieser hier. Nein. Irgendwas mit Weiß ganz oben. Wo ist das? Wo ist das? Wo bist du? Du und ein Dahingezittere. Es ist nur noch ein Code für die Notfallschalter übrig. Daher kann nur eine Rakete aufgehalten werden. Retten Sie mit dem Notfallschaltercode das Ziel Ihrer Wahl. Was? Ziel von Rakete? Warte mal. Warnung, es sind nicht mehr genügend Notfallschaltercodes für beide Rakete. Was? Ziel 1. Erledigt. Oh. Ich hoff, ich hab jetzt das Richtige gemacht. Egal, batarianische Extremisten daran gehindert, bla bla bla. Infrastruktur, Kolonie kann neu besiedelt werden. Perfekt. Das nennt man Extremarbeit. Also alles so schnell wie's geht abarbeiten. Massenportal. Na, es wird leerer. Es wird wirklich. Wir haben jetzt wirklich schön gearbeitet in die letzten Stunden. Anomalie, da müssen wir einer. Magnetschild reaktivieren. Fangen wir zuerst da an. Ich hoff, das geht's. Normal müsste das ausgehen mit dem Sprit. Magnetschild reaktivieren. Ist das da? Ja. Planetenscans zeigen, dass die Kolonie auf Sinmara vor der gefährlichen Strahlung ihrer Sonne nicht geschützt ist. Fehlfunktion im Magnetschild der Kolonie entdeckt. Schild muss reaktiviert werden, damit die Kolonie nicht länger instabilen solaren Aktivitäten und damit der möglichen Vernichtung ausgesetzt ist. Hä? Aha. Schild kann nicht aktiviert werden, weil Generator offline ist. Was hammer da herunten? Und die zwei. Wow. Kurzen Augenblick, ich muss hier noch mal speichern. Und das, was du da siehst, ja. Entspricht der Wahrheit. Was wollt ihr jetzt? Da zu dieser letzten Anomalie. Oder vorletzten Anomalie, keine Ahnung. Ich hab's jetzt nicht im Kopf. Ich habe eine Anomalie geortet. Leck mich am Arsch. Titus, ein Wüstenplanet aus weißlichen Kalisalzen und rötlichen Eisenoxiden, ist weit genug von seinem Heimatstern entfernt, um eine erträgliche Oberflächentemperatur zu haben. Obwohl er nur über eine Exosphäre aus Kohlendioxid und Sauerstoff verfügt, benutzen ihn Verbrecher aus den Terminus-Systemen häufig als Einsatzbasis. In unregelmäßigen Abständen versuchen Patrouillen der Turianer prophylaktisch die Unterstützung von Fluchtversuchen aus dem Gefängnis von Maelstrom zu verhindern. Hinweis für Reisende: In der Nähe von Titus wurden unregistrierte Raumschiffe gesichtet. Von zivilen Reisen wird abgeraten. Bitte sehr. Ich wiederhole. Es liegt ein kaputter Mech auf der Planetenoberfläche rum. Wenn Sie glauben, Sie bringen... Sonde gestartet. Wenn jetzt was überbleiben sollte an Planeten, gell? Starte Sonde. Werd ich das Ganze außerhalb wieder weitermachen. Ich wiederhole. Es liegt... Starte Sonde. Bitte sehr. Ich wiederhole. Ich will jetzt noch schnell ein bissel was farmen. Unterwegs. Bitte sehr. Ich wiederhole. Es liegt ein kaputter Mech auf der Planetenoberfläche rum. Wenn Sie glauben, Sie bringen ihn zum Laufen. Sonde gestartet. Bitte sehr. Ich wiederhole. Es liegt ein kaputter Mech auf der Planetenoberfläche rum. Bissel Element Zero war noch geil. Sonde unterwegs. Weil wir nix haben. Ich wiederhole. Es liegt ein... Starte Sonde. So. Und jetzt die Anomalie suchen. Ich wiederhole. Es liegt ein kaputter Mech auf der Planetenoberfläche. Ich habe etwas gefunden. Oberflächenscans orten die Signatur eines schweren Mechs mit einer unbekannten Registrierung, möglicherweise Piraten. Der Mech scheint deaktiviert zu sein, sendet aber eine Endlosschleife mit einer Nachricht. Es scheint sich dabei jedoch nicht um ein Notsignal zu handeln. Ressourcenscans orten große Mineralienvorkommen, aber die liegen hinter Gesteinen mit hoher Dichte. Entschuldigung. Es war nur reine Beabsichtigung. Zum Abbau wird schwerer Sprengstoff benötigt. Ich habe Harrod gutes Geld für diesen nutzlosen Haufen relevante Ressourcenlager auf diesem Planeten entdeckt. Aber, ja. Also gut, sagte ich, okay, aus dem Ding läuft Treibstoff aus, wie aus einem Volus nach einem Krug Grünkohl. Aber damit komme ich schon klar. Also bin ich losgezogen und habe eine Spur von Energiezellen gelegt. Von der Abladestelle des Mechs bis zu, damit ich das Ding wenigstens zum Laufen kriege. Und jetzt will sich nicht mal rühren. Verdammt soll er sein, dieser betrügerische Elcor. Angriff. Naja, ist auch immer eine Abwechslung. Mal Abwechslung, also mal nix schießen muss, geil. Achso, hab ich keine mehr. Interessant. Das ist eine große Frage, wo noch Energiezellen herumliegen. Sie haben uns gesehen. Ah, vielleicht da hinten. Ja, also tu deine Wirkung, Saft. Der soll sich da mal richtig austoben, ich schau mal da weiter. Ich schätze mal, dass der da her muss. Mensch, bist du doof, Mann. Ja, und? Zielverfolgung. Okay. Boah. Wow, schöne Finger für den Zwinger. Da, wo hammer Massenportal, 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 da hammer's. Aber da, komm, komm, komm. Kä Zeit. Zeit hammer genug. Treibstoff zur Hälfte verbraucht. Ich hab's schon gesehen, meine Süße. Tanken mer da auf. Weil mittlerweile hammer wieder a bissel Kohle im Portemonnaiechen. Ich werd deppert. Jungs und Mädels, wir sind fertig mit die ganzen. Wir sind ja fast schon fertig mit die ganzen Sachen. Jetzt schau ich mir nur grad. Omega, Samara, Jakob oder Jacob, wie du es immer nennen willst. Miranda, Citadel, da hammer die drei. Tuchanka. Wir reisen jetzt zur Citadel. So. Passt. Commander, Sie haben auf Ihrem privaten Terminal eine neue Nachricht erhalten. Ja, mein Schatzerl. Ja, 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 ja. Ja, mach ma doch klar. Au. Na bitte, wir sind ja schon fast der richtige. Wow. Schweres. Na bitte. Jetzt schauen wir mal, was wir noch haben. Fortgeschrittenes Training. Verstärkung. Neuralschock macht einen organischen Feind durch Schmerzen handlungsunfähig. Sehr gut. Ach so. Ja, nehmen wir gleich die Verstärkung dazu. Fast perfekt. Und jetzt da? Machen wir als Nächstes. Ach ja, wenn ich net so abergläubisch wär mittlerweile. Perfekt. Also das ist der Besprechungsraum, da will ich net rein. Andocken. Ich möchte jetzt nämlich da noch schnell etliches auch an Nebenmissionen machen, drum nehmen wir jetzt zwei andere mit, ne? Net den Thane und den Garrus, sondern zwei andere. Genau. Wir müssen das Essen besorgen, wir müssen da das eine Bauteil müssen wir besorgen. Das möcht ich jetzt machen. Und den Kroganer, das Kroganer-Sushi da. Ich habe in den Verbrechensberichten von C-Sicherheit Hinweise auf einen Fälscher namens Fade gefunden, Shepard. Das wäre vielleicht ein guter Anfang für die Suche. C-Sicherheit berichtet außerdem, dass kürzlich ein Drell den Zoll passiert hat. Das Büro von C-Sicherheit hat sicher weitere Informationen darüber. Das geht ja da weiter mit den Nebenmissionen. Das is ja Wahnsinn, du. Eins nach dem anderen. Und zwar, wart einmal. Ich glaub, wir müssen da auf. Wo is da? Das Shepard-Stipendium für Erdkinder aus einkommensschwachen Familien hat seine Arbeit aufgenommen. Der berühmteste Mensch der Galaxie verbrachte auf der Erde eine schwere Kindheit. Durch das Stipendium erhalten mehrere Dutzend junge Männer und Frauen die Gelegenheit, kriminelle Banden hinter sich zu lassen und zum Militär oder auf höhere Schulen zu gehen. Wow. Ach du meine Fresse. Die Leute wollen ihre Geschichte hören, Shepard. In der nächsten Aufnahme. Bis zum nächsten Mal. Baba.